8 Minuten. Das Wetter in Palma derzeit 17 Grad, vorhergesagte Temperaturen heute 27 Grad, schönes Wetter, leicht windig, ich hoffe, Sie haben eine angenehme Aufenthalt an Bord, ich wünsche einen schönen Urlaub und vielleicht bringt es von Nord Ocean in China. Ladies and gentlemen, pilot speaking, remaining flight time 7 minutes, latest temperature 17 degrees Celsius. We expect temperatures up to 27 degrees today and nice weather, light winds. I hope you enjoy the flight so far. I wish you a nice vacation and I do thank you very much for choosing Laudamotion. Crew, expect landing in 7 minutes.
Herzlich willkommen in Palma de Mallorca, meine Damen und Herren. Bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben und auch das Anschnallzeichen über Ihrem Sitz erlöschen ist. Bitte öffnen Sie die Gepäckfläche vorsichtig, dagegen Gegenstände heraufhalten können. Im Namen von Laudamotion, Ryanair sowie der gesamten heutigen Besatzung möchten wir uns von Ihnen recht herzlich verabschieden. Wir hoffen, Sie hatten einen angenehmen Aufenthalt bei uns an Bord und wir freuen uns, Sie bald wieder einem unserer Flüge begrüßen zu dürfen. Abschließend wünschen wir Ihnen einen schönen Aufenthalt hier in Palma de Mallorca oder eine angenehme Weiterreise. Danke, dass Sie sich für uns entschieden haben. Bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen. Welcome to Palma de Mallorca, ladies and gentlemen. Please remain seated with your seatbelt button until we have reached our parking position and the fasten seatbelt sign above your seat has been switched off. Please open overhead compartment carefully as object may fall off. On behalf of Laudamotion, Ryanair, and the entire crew, we would like to say goodbye to you now. It was a pleasure having you as our guest today, and we are looking forward to see you soon again on one of our flights. We wish you a nice sunny stay here in Palma de Mallorca on a quick safe onward journey. Thank you for flying with us. Till the next time, and goodbye.